Au LOL Klausmann84 Da scheint ein Feind sich also da zu sein Ja wie kommen sie denn da drauf Klausmann84 Wow Ganz ruhig Juri Was noch das ganze Leben vorher Ja Ich habe eine feindliche Panzerwagen Öztlich von dir gesichert Was willst du tun? Das kann echt nicht wahr sein Ja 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 schleudersitz hier und nun liege ich am Boden tot mit einer Rose im Becken das ist gar keine Rose, das ist ein Motor Accessoire für tote Menschen so ein Motor Accessoire kann gut aussehen wenn man das wünscht dieser Fiskefinger ist ein schlimmer Finger nicht nett gar nicht nett Leute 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 was WTF so ein keine Ahnung was Poloch es gibt eine Harry Tralali Tralalu Tram Trum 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 Tram Trum Thum Wir haben gerade die Kontrolle über Einsatz stability übernommen Und dann Mola Hüte Hala Ach so ein So ein Assi Der kann doch gar nichts Aua Das tut weh Soll ich dein Fahrzeug reparieren? Was macht denn da für eine Gefahr? Scheiße, es hat einfach uns erwischt Ach, jetzt nicht schweig Scheiße Was ist denn unser Poster zu sagen? Unkel Sam Ne, den krieg ich nicht Ah, ich glaub ich hab das falsche Raketchen Fiske-Finger Fiske-Finger So ein Ass Das sah geil aus Ja, das Rohr Ja, ist das genau Das schöne Teil Ui Mal ein bisschen Bodennähe hier Alter, wie sie einen immer direkt zerficken So Im Kampf gefallen Ja, Junge Tut, tut Tut, tut Tut, tut Der TÜV kommt Ey Mensch Mensch Loll Was nun schon wieder Ich hab dir doch mal gesagt So ein Wasserkocher Von Bingo mitbringen Ja Ich weiß Boah, weil du mir auf die Nerven gehst Ja, ich schieb mir gleich das Geld im Arsch Wie Zuckerwürfel Wasserkocher So ein Schnickschnack Boah, doch kein Mensch Genauso wie Biergläser Boah, auch kein Mensch Aua Junge Ist man einfach mit dem Handy abgelenkt Zieht dann der Gegner trotzdem nicht Noob Ey, ich bin ein mieser Abstarber Abstarber Schon wieder gewonnen Sehr gut Dann wir sehen uns beim nächsten Mal wieder Haut rein Aber erst gucken wir uns die Punkte noch an Haben wir ein Level up? Ich glaube nicht Oh, doch könnte was werden Ah, schade Beim nächsten Mal wieder Tschüss Du hast dein Gesicht auf dem Maskenball verloren Immer wenn du schwitzen musst Kacken deine Porn Du bist seit einem Monat fort Warst gerade erst 18 Ich der einzige im Dorf Der DNA testablin Du willst mich abziehen Niemand kriegt mein iPhone Messer in mein Kopf Ich seh aus wie das letzte Einhorn Ich brauch mich vorm Jenseits nicht einzukacken Das einzige was nach meinem Tod passiert ist Lass die Nägel weiter wachsen